Servus Freunde, im heutigen Video nehme ich euch mit zum Grillen ans Lagerfeuer und ob das gut ausgeht, das erfahrt ihr jetzt. Freunde, wir kommen hierher zum Grillen. Wir haben schon ein bisschen Zunder gesammelt. Seht, was da im Baum drinnen hängt. Jetzt hauen wir sicher den Finger auf. Freunde, ich glaube, das kriegen wir jetzt runter, da. Perfekt. Und der nächste Scheit. Aber jetzt. Jawohl. Wunderschön. Rückwärts einpacken, durchgeflüstert. Die Piraten nehmen jetzt den Strand ein. So. Schauen wir, ob das funktioniert. Es brennt nicht. Es brennt schon. Ui, Feuer. Es hat gebrannt. Du hast nicht lange nicht, was du drüber legen kannst. Du kannst es ein wenig so drauflegen auf den. Jetzt schaut es weit da. Die Technik. Aber Jungs, es brennt. Wir haben Da habe ich den Feuer. Pfadfinder. Genau. Teamwork. Makes the dream work. Sag mal geil, wenn es noch ein wenig feucht sind und du legst es irgendwie nicht Ja. am Rand hin, dass es ein wenig kriegt kann, nebenbei gleich. So Freunde, wir haben da jetzt den Grill belegt. Und hier in der Glut haben wir ein paar Kartoffeln in Alufolie eingepackt. Schon ordentlich am Schmausen hier. Wir haben da jetzt noch einen kleinen Ofen gebaut, wo die Kartoffeln drinnen schmoren. So, es ist soweit. Den haben wir schon ausgepackt. Den A. Sticht noch mal rein da. Der ist noch ganz fest. Und der da hinten. Der da. Das ist ganz fest. Der geht. Einer da. Einer da. Den nächsten Kartoffel rausgeholt. Jetzt werden sie. Private Gegenstromanlage. So Freunde, nach dem Grillen alles zusammengeräumt. Morgen freuen sich die Nächsten über ein bisschen Feuerholz. Und wir machen uns am Weg zurück. Ciao.